Nati und der Oli Nelson haben eine Collaboration gemacht. Und das will ich mir unbedingt reinziehen, weil ich muss sagen, der Oli Nelson ist auch mega am Grind in letzter Zeit und ich finde das nice. Darum schaue ich jetzt einfach sein Video zuerst an. 1600 Aufrufe. Ich glaube, das ist für ihn. Doch, das ist übel gut. Let's go. Ja. Ja. Komplett lost. Bildschirm nicht umgestellt. Jetzt seht ihr auch etwas. Yo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen. Ja. Yo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute sind wir blind malen und das mache ich natürlich nicht allein. Weißt du, der Oli ist mir einfach schon nur sympathisch wegen dem Dialekt. Wunderschönes Baslerdeutsch. Hört ihr das? Nehmt den Stift, tun es euch aufschreiben. Das ist wunderschönes Baslerdeutsch, was ihr hier hört. Sondern mit der. Nati Style, Peace, hallo. Kennen sie wahrscheinlich von YouTube und sonst können sie jetzt hier abonnieren. Wir werden jetzt Sachen jeweils blind zeichnen, beziehungsweise nur jemand und der andere kann dann erraten, was man gezeichnet hat. Ihr habt das können ganz viele Begriffe auf Insta schreiben. Ich heiße @natistyle_. Und ich heiße Olli_Nelson. Punkt. Cool. Let's go, alle! Wow, das ist schön. Ich würde sagen, ich fange an. Und ich suche mir mal den ersten Begriff raus. Okay. Wir müssen jetzt mitraten, was der Oli Nelson zeichnet. Wir sind gespannt. Ich tue jetzt meine Zeichnungserotiksbrille aufsetzen. So, vergiss Baseldeutsch, schreibt jemand. So, das gibt einen Bann. Nein, Spaß, Digga. Und wir haben ein absolut nices Stirnband. Oha, auf Wetten, dass angelehnt. Kennt ihr noch die Brille, die sie bei Wetten, dass angelegt haben, wo dann vorne irgendwie so riesen Erdbeere oder so drauf sind? Alle. Das. Das ist der Match. Das matcht einfach wie nichts. Sieht man das? Ja. Da. Merci vielmals. Ich fange an. Ja. Er tut es ja einblenden. Nein, Olli, wieso hast du es eingeblendet? Jetzt weiss ich schon, was du zeichnest. Eine Wolke. Ein Baum. Eine Blume. Oh ja. Eine Blume. Ja, eine Blume. Sieht gut aus. Hm? Hey, das ist richtig gut. Irgendetwas. Okay, ich glaube, ich habe etwas. Jetzt zeichnen, okay. Oh mein Gott, das ist mega. Warte. Das ist ja mega. Holy shit, die Brille sieht ja übel hässlich aus. Kann wieder abziehen, Digga. Aber ich finde, Nati sieht so wirklich besser aus, als wenn sie das nicht anhat. Also Nati, wenn ich dir wäre, kannst du bitte das Ding immer so anziehen, merci. Ich muss überlegen. Ah, ich bin überfordert, okay. Null. Au! Ja, der Fokus ist wirklich sehr nice, Olli Nelson. Fokus-Don sagt man dem auch. Lippe. Eine Zunge. Beiß auf die Lippen. Sie hat einfach ein Lachflash. Sie hat einfach ein Lachflash. Zahnspange. Hä? Oh shit, es sieht auch besser aus, wenn du deine Maske anlegst. Uff. Da bin ich gerade geroastet worden. Mega gut. Aber das ist ganz lustig. Aber es ist mega überfordert. Plötzlich kann man so nicht mehr sehen. Nati wieder mal mit Weisheiten. Holy shit, Nati hat echt manchmal Weisheiten raus. Echt von einem anderen Planet. Jetzt kann man wirklich sagen, Uni Freiburg, nur wegen euch, weil sie so Zeugs. Bin ich verheult? Ich mal mal. Ja. Okay. Ich kann nicht denken. Holy shit, ist das ein geiles Auto, Olli. Ein Auto? Ja. Wollen wir so. Ja. Oh mein Gott, das schaffe ich nie. Ich weiß nicht mal, wie das aussieht. Okay. Das ist aber hure schwierig zum zeigen. Der Schweizer Umriss. Digga. Berg. Schweiz. Ja! Hä, safe. Oha! Also das. Ich nehme extra nicht mehr so easy, weil die sind ein bisschen langweilig. So. Okay, ja. Geiles Einhorn, Digga. Holy shit, wenn sie das rausfindet. Dann muss ich aber komplett los. Das ist Einhorn. Ihr sein Hirn ist von einem anderen Planet gemacht worden. Nati, no front, falls du das schaust. Ah ja. Stethoskop. Wer, Alter? Was ist das für ein Viech? Hä? Ich glaube, du meinst. Also, ganz ehrlich, Digga, man, Nati und Olli Nelson. Ich würde euch schon matchen. Also, weißt du nicht mehr? Also, ich will jetzt nichts sagen, so, ich will jetzt auch nicht irgendwie so ein bisschen Rumors machen, aber Olli Nelson und Nati, Ich schwöre, das ist richtig geil. Staubsauger! Wow, shit! Hä? Das ist gar nicht so geil. Ich kann voll keine Kappe anziehen. Ich Meine Ohren machen. Ja. Ich bin Da knistert's. Ja, da knistert's ganz klar. Olli, Nati. Huiuiui. So. Dann bin ich wieder dran. Oha. Oha. Jetzt haben sie wahrscheinlich verschissen. What? Fliege ist beim Mikrofon. Ist die Fliege wieder rum? Wo ist meine Fliege? Ich habe sie letztes Mal einfach gefangen. Ich muss euch zeigen, wie man eine Fliege fängt. Ich muss euch das beibringen. Wo ist die Fliege an? Post. Ein Vogel. Piu. Ein Vogel. Ein Vogelhäusli. Nerf. Ein Panzer. Ein Panzer. Ein Panzer mit B. Panzer, ja. Oha! Fertig, Panzer, ja. Wie lange leite ich mal die Panzer an? Gut. Oh, warte, ich muss aussuchen. Ja, da knistert's ganz klar. Ganz klar. Holy shit. I. So hat's ausgesehen. So hat's ausgesehen. Nur so. Das wäre so richtig ernst. Adi, haha, mit seinem kleinen Schnauz. Okay. Schlüsselloch. Ein Schlüsselloch. Schnauz. Chat, sehe ich aus wie ein Schlüsselloch? Die sind doch fix zusammen. Ja, Digga, da knistert's aber ganz hart. Ganz hart knistert's da. Definitiv. Jo. Jo. Na, Digga, zum Kotzen. Ein Mensch. Ein Mensch. Nein, ein Schlüsselloch. Ein Stick. Nein. Das ist wirklich der Ansatz, ein bisschen mit dem Schnauz verschissen. Gell, die hört's gell? Man hört's, das Knistern. Adi, der Adi. Seine Haare fliegen. No, Digga, nein! Nein, Digga, ohne Scheiß. Digga, die Animation vorher ist auch so wild gewesen. Da bin ich wirklich raus, sorry Leute, aber das war's komplett. Ein Herdöpfel. Herdöpfel. Sicher so ein Mensch. Es knistert mehr als im SpongeBob sein Lagerfeuer. Das ist echt true, Digga, Mann. Ich sehe schon die Hochzeit Natalie Nelson und Olli Nelson und es wird alles gefilmt für YouTube. Es gibt Instagram Stories. Zum Essen gibt es Dumplings. Man kann TikToks machen. Ah, der Olli Nelson hat schon keinen Bock mehr. Das ist ein Mensch. Ah, die Erde. Du kannst schon reden. Es ist rund. Eben? Ja, aber was. Holy shit, es sieht wirklich aus, als hätte die Erde einen Schwanz. Eine Kugel. Und? Eine Weltkugel. Oh yeah. Aber ist nicht schlecht. Ja, Afrika ist voll gut. Oh ja. Wenn sie jetzt so übergelangt hat, hat sie vielleicht nicht nur den Stift in der Hand gehabt. Ich will ja nichts sagen, aber. Ein Tisch. Bah, was ist das? Das sieht sau schlimm aus. Dann ist es wahrscheinlich Mark Galaxy sein Gesicht. Nila sein Gesicht. Eine Kuhherde. Eine Weide. Eine Kuhweide. Ja! Yes! Oh mein Gott! Was ist das? Was soll das sein? Das ist scheiße. Was soll das sein? Scheiße. Ich habe eigentlich Scheiße gemalt. So, das war's mit dem Video. Ich hoffe, euch hat das gefallen. Schaut doch bei der Nati vorbei. Wir haben auch ein Video bei mir gedreht. Stadt, Land, Fluss. In cool. In cool natürlich, also nicht basic stuff. Schaut vorbei, es ist mega lustig geworden. Mega! Mega lustig. Wir schauen es uns noch dann gerade noch an. Mega, Alter. Wenn euch das Video gefallen hat, dann liket doch das Video und wenn ihr noch nicht abonniert habt, könnt ihr natürlich auch noch abonnieren und Glocke aktivieren. Bing, bang! Dann sehen wir uns im nächsten Video und Tschüss! Bis dann. Oh, absolut nicht Oh, drauf. shit. Ah, es wäre voll der coole Move gewesen. Oh, nochmal. Tschüss! Tschüss! Also tschüss! Tschüss. Tschüss! Tschüss! Tschüss. Tschüss! Tschüss! Oh! Crazy! Kommt noch etwas? Wow, nichts mehr nach dem Outro, Olli. Hure nices Video, blind zeichnen mit dem Nati-Style. Es knistert, ganz klar. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went. My mind got stuck in between these groups.